Siehst du was, Ono? Noch nicht. Wir laufen jetzt schon seit Stunden durchs Hinterland. Ach komm, Fuli. Ono tut, was er kann. Er hat doch gesagt, dass Velveccien selten sind. Hey, tut mir leid. Ich suche immer noch. Aha! Und? Ich habe eine Velvecci gesehen, aber sie ist sehr weit weg. Es ist fast unmöglich, an sie ranzukommen. Seit wann ist denn für uns was unmöglich? Wir sind die Garde der Löwen. Ich weiß, aber... Wir schaffen das. So viele Tiere verlassen sich auf uns. Ono, flieg voraus. Wird erledigt. Ono, ist das wirklich der einzige Weg? Ich befürchte, ja. Twendekiboku, Twendekiboku, Twendekiboku. Besti, geht's dir gut? Ja, glaub schon. Du schaffst es, Großart. Ganz leicht, siehst du? Vorsichtig, Kumpelchen. Mach dir keine Sorgen, alles bestens. Hakuna Matata! Banga! Crazy! Danke, Fuli. Für eine Sekunde dachte ich, ich wäre ein echt platter Mungo. Hakuna Matata, Banga. Die Velvecci ist auf der anderen Seite vom Dornengestrüpp. Ihr müsst außenrum gehen, um die Dornen zu meiden. Dafür haben wir aber keine Zeit. Also marschieren wir durch. Nicht alle haben so ein dickes Fell wie du, Banga. Hm. Ich glaub, ich hab eine Idee. Besti? Alle laufen jetzt hinter mir her. Twendekiboku! Wow, guckt mal! Ihr habt Besti gehört. Alle hinterher! Puh! Gut gemacht, Besti. Ja, das war bangatastisch. Geht's dir denn auch gut? Ja, glaub schon. Toll! Weil wir deine Kraft gleich nochmal brauchen. Das ist eine Velvecci? Oh, nur du hast gesagt, sie wäre selten, aber nicht, dass sie riesengroß ist. Von oben sah sie kleiner aus. Und wir sollen dieses Ding jetzt zu den Zebras schleppen? Echt jetzt? Ach, lass mich mal. Komm schon, Pflanziwanzi, auf geht's. Wie kriegen wir das Ding nur aus der Erde? Naja, wenn wir es nicht rausziehen können, können wir es vielleicht ausgraben. Warte! Ich hab's doch gleich! Lieber ausgraben. Banga, wir haben's geschafft. Noch eine Ladung. Ups, Entschuldigung. Kein Problem. Besti, jetzt bist du dran. Aber klar doch, Kion. Twendekiboku! Mach weiter so, Großer. Eine Velvecci wird abtransportiert. Gute Arbeit, Besti. Jetzt bringen wir die Pflanze zu Dahabu.